Smek'em! Es hat nicht geklatscht, aber es hat geklappt. Rache! Ich hab den Mund gekriegt. Jossentuch. Rache. Und ich hatte noch kein Gemund. Rache, ist die Blutwurst. Des Todes. Ich hab den Mund gekriegt. Das ist Rasierschau. Wie glaub ist das denn? Scheiße. Ich hab den Mund. Wie glaub ist das denn? Es ist aufartig. Warte, warte. In der Nase. Es ist in der Nase. Du Armin, du Nachmacher. Oh, es brennt. Oh, es brennt in der Nase. Du wimmst in der Nase. Du Spaten. Du kannst nicht dasselbe machen wie ich. Spasti. Oh Mann, mein schweiler Pullover. Alter, das brennt in der Nase. Scheiße. Bäh, aber das schmeckt nicht. Ich hatte noch was von meinem Tuckkeks im Mund. Entschuldigung. Tuckkeks mit... Scheiße, im Haar. Guck mal, es hängt mir halt im Haar. Spasti, ey. Tuckkeks mit Scheiße. Oh, wie viel ist das denn? Der Mund, damit hab ich jetzt echt nicht gerechnet. Du Assi. Du Nachmacher. Dasselbe hab ich mit ihm heute schon gemacht. Wow, jetzt hab ich Rasierschaum im Haar. Willst du eine Zigarette danach? Ja, aber ohne ohne. Ja, ohne ohne. Das ist nur mit euch. Das ist total bescheuert. Ich mag euch. Geht schon den ganzen Tag so. Ja, guck mal, wie meine Haare jetzt bitte stehen. Ja, das sieht, äh... Spasti. Jetzt riech ich nach Mann. Ich riech nach Mann. Alter, hier ist ja noch alles voll. Oh, das klebt ja des Todes. Das klebt ja richtig. Das klebt des absolut Nasses. Das klebt des Todes. Das absolut Nass-Todes. Na toll. Warten, ey. Ne, das war mein Piercing, geil. Geschwisterliebe, richtig isst du denn? Alter, wo... Das ist ja sogar in der Mütze! Partner. Ohne Scheiß. Na warte. Nur Freund. Xbox Gaming. Na, und chill. Wie geht's dir? Wow. Das hat jetzt alles weg. Das klebt des absoluten Hasses. Alter, wie klebt das denn? Wie sieht's denn so geil aus? Scheiße. Das hat was. 90er Jahre Look. Ja, da hätt ich mir die Haare auch gleich ganz durchwuscheln können. Soll ich? Schlimmer kann ich jetzt nicht mehr aussehen. Wie sieht's doch so quasi aus? Alter, meine Brille auch noch voll. Und meine Kopfhörer. Basti, du wolltest, hast es mir so voll im Mund geklatscht. Ich hab immer noch Creme am Eibem-Headset. Also bitte. Ich hab auch gleich ne heiße Frisur machen können. Ich kann nicht wissen, dass du den Mund aufmachst. Wer macht denn bitte den Mund auf, wenn jemand Smack-Ham sagt? Klatsch. Meinst du, ich komm mit Sprühsaone? Nein, ich hab das nicht mitgeschnitten. Ich hatte noch meinen Kekse im Mund. Ah.